Salü zäme, da ist Rufus, herzlich willkommen zu COD 4 MW1 live, bis mal ruhig, Dankeschön. So, was haben wir jetzt? Wir haben Dienstag, ja super, es ist 10 vor 12, ich weiß gar nicht, was für ein Datum, ich glaube, der 31. Juli. Und jetzt war ja alles gewesen, von wegen PS ist abgekratzt, die alte, und ich habe die neu bekommen von Mr. G. Habe aber auch, nein, muss ich zuerst mal schnell sagen, ihr habt jetzt gesehen, dass ich da den anderen gesehen habe, bevor kurz in die Lobby reinkomme. Und jetzt sehe ich irgendwie wieder die Leute überall, also dort der J-Duck oder so, den sehe ich jetzt dort hinten. Wenn ich es mal übers Mäuerli arbeite, natürlich auch. Ja, das ist einfach der Grund, dass ich den gesehen habe, wieder farbige, wow, klasse. Aber kommen wir eben zum Thema. Ich versuche jetzt da wirklich nicht so das Gameplay, also schon, aber ich werde eher versuchen, mal das Commentary zu machen, wenn ich da. Dankeschön. So. Also eben, ich habe drei Accounts. Ich habe Rufus 101, ich habe Swiss Death Code und PSJXX. PSJXX habe ich nur erstellt für das Road to Commander im COD4, also dem Game im Hintergrund. Das ist auch der Grund, dass das Game. Wow, okay. Dass ich das Game ausgewählt habe, jetzt um ein Live-Commentary zu machen, und das sieht doch geil aus. Komm, komm, komm. Nein! Mother. Also, scheiß drauf. Also, weiter im Text. Den Account habe ich wirklich nur gemacht eigentlich fürs Road Commander und wow, geile Sache. Also, fangen nochmal an. Den habe ich nur gemacht fürs Road Commander und ja, ich habe, als ich in dem PS von Mr. G kam, habe ich natürlich meine Profile müssen machen und habe verdammt Glück gehabt, dass ich wenigstens Swiss Death Code und Rufus wieder können retten, weil ich bin so ein Lustiger, wo dann amigs Sicherheitsfrage, wo sind Sie geboren, gebe ich ja im Spital, oder? Und so Blödsinn kann ich mich nachher nie erinnern. Oder ja, einfach so Sicherheitsfragen finde ich eher so blödsinnig und so. Obwohl sie wahrscheinlich berechtigt wäre. Ja, auf jeden Fall eben, nicht schon wieder, nicht schon wieder. Gott, verdammt nochmal, Mann. Ah, vielleicht treffen wir wieder drei. Also, ja. Das Problem bei PSJXX ist, ich habe einfach wirklich ganz schnell eine E-Mail-Adresse erstellt, irgendein Passwort genommen und wenigstens einen, merci. Und ich habe absolut keinen Plan, was das war. Und das bedeutet, weil wir sind mit dem Road Commander nicht fertig. Wir haben ja dort im Wallis mal angefangen. Bis Level bei 30 oder so. Come on, come on. Ja. Und da fehlen noch 25 Level. Es ist so, dass ich oder wir das jetzt nicht weitermachen können, weil ich Zugangsdaten gar nicht habe zu diesem Account. Und da ist so ein bisschen meine Frage. Also wir werden die anderen Episoden noch aufladen. Das Aiming wie ein Fisch, Mann. Wir werden die anderen Episoden aufficken. Oh. Ja, jetzt habe ich noch ein anderes Problem. Ich habe keinen Sound mehr. Also muss ich schnell die Batterie wechseln. Ganzes Freestyle-Commentary. Ja, ich habe Zugangsdaten nicht mehr. Und sind die anderen da? Okay. Machen wir da die drei. Super. Schnell zumachen. Und da einen wieder anstellen. Merci. So, 14:3. Gut, also, ja, entschuldigt, ich bin ganz ein bisschen überfordert. Eben, wir sind bei etwa Level 30, aber sind noch nicht fertig. Wir werden die anderen aufladen, selbstverständlich. Und es ist so, dass jetzt nicht wahnsinnig viele Leute, also nicht so viel wie bei Black Ops, die schauen, aber ich will möglichst auch denen, wo das auch zusagt, für die will ich die Videos machen. Oh. Ja, super Granate gewesen. Und da ist jetzt auch meine Frage, wenn ihr bis Level 30 noch fertig schaut, also die laden wir sowieso auf, und wenn ihr nachher, ja, irgendwie noch, ich weiß auch nicht, sollen wir nochmal schnell einen Account machen, bis dann das Spiel und ab dort fertig, wie, ich weiß wirklich nicht, wie, okay, muss ich jetzt schnell irgendwie clever, wenn ich den links nehme, dass der rechts das nicht sieht, dass ich da schiesse, vielleicht weiter sagen, nehmen wir zuerst den, glaube ich, hä? Okay, vielleicht. Lebt der auch noch? Super. Also, ich weiß nicht, ich habe mir jetzt noch keine grossen Gedanken gemacht, das ist mir jetzt einfach so ein bisschen bewusst eingefallen oder bewusst gemerkt, dass es Road Commander eigentlich so gar nicht kann fertig werden. Weil Passwort, es könnte sein Ricola, es könnte sein, was haben wir sonst noch auf dem Nachttisch rumstehen, Heineken, es könnte sein Labello. Es kann irgendwie ein scheiß Passwort sein, das ich irgendwie gefunden habe, oh, ah ja, komm, wir nehmen da. Also es ist so random wie Tod in Black Ops 2. Von dem her, der Account ist sicher nicht mehr zu retten. Und ja, wenigstens zwei, super Sache. Und da ist auch meine Frage, wie würdet ihr das gerne haben? Würdet ihr vielleicht ein anderes Game, Road to Commander, oder habt ihr gerade einen anderen Wunsch? Oder ist das okay, wenn ich einfach ab und zu wieder mal ein COD 4 bringe? Weil ich finde es eigentlich ein sehr unterhaltsames Game, muss ich sagen, auch zum Zuschauen. Klar, die aktuellen Games, also Black Ops 2, ist, ja, weckt das Interesse schon ein bisschen grösser, oder weckt das Interesse schon ein bisschen grösser. Super, Ruf, super. Zocken und Schnorren kommt bei dir immer gut. Ist das Interesse immer grösser, aber für mich, ich schaue immer gerne wieder ein bisschen ältere CODs. Irgendein Abonnent hat dann auch mal gesagt, MW2, da kommt dann sicher auch mal noch etwas. Wo es extrem schwierig ist, das Game zu erspielen. Und irgendwie dunkt mir, die sind alle in dieser Hütte und kommen nicht raus. Und es sollte viel mehr haben, aber ich sehe gar nicht so viel, jeweils, wenn ich unten schaue. Aber ja, gehen wir mal schauen schnell. Come on. Der hat jetzt also ohne weiteres dürfen sterben. Eben, das ist einfach so ein bisschen meine Frage. Ich bin nach wie vor noch am Videos aufarbeiten, die ich jetzt in diesen Wochen nicht gesehen habe, wo ich im Wallis war, einerseits und andererseits in Deutschland. Und ich werde dann nach dies nach auf die Comments antworten, Comments da lassen und es gibt noch ein paar Commentaries, die mir wichtig sind. Ja, Junge, der hat jetzt also schon noch selber geschafft. He? Aber merci. Es gibt ja auch Teammates, die nie schiessen, du kannst es nicht, das ist gut. Also, es gibt dann noch Commentaries, die ich unbedingt rausbringen will. Es gibt so ein paar Topics, super. 31-3 haben es ganz schlecht dran. Aber es gibt nicht mehr so viele Kills, glaube ich. So, da haben wir noch einen. Haben wir noch einen. Da haben wir noch einen, genau. Also, das ist meine Frage. Lasst mich doch bitte wissen, das wäre mir eigentlich noch relativ wichtig, wie wir das handhaben wollen. Ob ich einfach ab und zu mal ein Video kann bringen kann. Jetzt kommt dann sicher noch eins über Hacker, das kommt wahrscheinlich ein bisschen später, aber auch auf dem Game. Oder eben wirklich nochmal ein Road to Commander wollen, das geht, wow, 20er Serie, geile Sache, gar nicht gewusst, dass es so abgegangen geht. Ja, das Road to Commander, da lernt ihr uns halt ein bisschen besser kennen, das muss passieren. Und ja, wir sind dann halt einfach ein bisschen unverblümt und es sind gute und schlechte Games und ja, und schöne zusammen. 34:3, das wär's gewesen. Ja, bis zum nächsten Mal. Schöne zusammen.